Home again. Du sagst, ich soll nie wieder gehen. Ich verspreche, ich bleib hier. Home Again ist auf jeden Fall auf dem Album so platziert, dass diese jugendliche Naivität und dieses Unterwegssein zum ersten Mal gebrochen wird. Ich erinnere mich daran, dass ich auf einmal, als ich diese Dame kennenlernen durfte, sehr gerne nachts nach einem Konzert in Luxemburg mich ins Auto gesetzt habe und noch nach Berlin gefahren bin. Also all das, wofür ich so überhaupt nicht gestanden habe vorher, war auf einmal so, dass ich gern nach Hause gekommen bin. Und ich habe ja dieses Gefühl von Zuhause eben nicht in einem Ort gefunden, sondern in ihr. Ich habe Home Again frisch verliebt auf jeden Fall geschrieben. Ich hatte die ganze Zeit dieses Motiv da. Trotzdem habe ich den Song irgendwie nicht richtig zu Ende geschrieben. Die zweite Strophe war immer leicht unzufriedenstellend. Dann habe ich den Song irgendwann ad acta gelegt. Bin irgendwann wieder über diese Songpoeten-Session mit Lotte gestolpert, die wir 2018 vor der Tour gemeinsam gemacht haben. Und wo irgendwie gefühlt nach 2 Sekunden Aufnehmen klar war, ey, lass uns jetzt hier keinen Soundcheck mehr machen, sondern das direkt aufnehmen. Es macht einfach voll Spaß, die Stimmen matchen mega schön. Also habe ich Lotte dann angerufen und habe gefragt, hey, kannst du dir irgendwie vorstellen, eine 2. Strophe zu schreiben darauf? Weil es natürlich einfach ein sehr warmer Song ist, wo diese warmen Stimmen sehr, sehr schön zusammenpassen. Zum Glück hatte sie Bock, hat eine sehr, sehr schöne 2. Strophe geschrieben und rausgekommen ist Home Again. Home Again.